Servus, grüezi und hallo. Wir sind wieder da. Es ist Forsa Freitag und deswegen kommt Forsa am Freitag im Winter. Mit dem Manu. Hallo! Was denn? Forsa Freitag. Forsa Freitag. Der Forsa Freitag. So, du hast den VW Touareg. Ja. Unlackiert, ungetunt oder irgendwas? Na, voll getunt. Also, net voll getunt, auf 800 getunt. Also, ja. Aber dei Design schaut so clean aus. Und ich hab so ein Mickey-Maus-Regenbogen-Ding. Hab ich selbst gemacht. Ach so. Oh, du hast ja einen Regenbogen. Ja. Der Victor. Also, der Brems verliert. Ich seh's. Das Schlimme ist, dass das immer funktioniert, aber ich seh's eh, wo's. Oh! Tschüssi! Alter, was macht? Das war kein. Das war net. Hoppala. Hoppala. Manu? Manu, ja. Wo bist du? Was machst du? Diese scheiß KI, diese scheiß KI. Was ist denn mit dieser KI verkehrt? Ich hasse diese KI. Wo ist denn meine KI? Mein Kopf voll in Stiefel zusammen. Ja, net nur du. Alter, KI, fahr, Alter. Alfa Romeo geht vor mir. Also mein Touareg ballert schon ein bissel. Ja, der Jeep ist jetzt auch net schlecht, aber das Handling ist halt unglaublich gewöhnungsbedürftig. Es ist so schwerlastig. Brutal. Das ist ja schlimmer wie bei meinem eigenen Auto. Na gut, der ist eigentlich recht sportlich. Oh, KI ist also geghostet. Wo ist denn die geghostet? In CS:GO darf man fein ghosten. Net? Nein. Wo ist denn? Ich bin aber Forsa. Ach so. Gut, dass wir keine Ballerspiele net spielen. Da hat man lauter Scheiß machen. Oh, Manni! Yes, du auf. Du, oh je, Oleg. Oh ja, tschüssi. Jetzt, glaub ich, ein paar Plätze brauchen wir noch. Ja, ich tu schon. So viel brauchen wir nimmer. Ja, zwei, ein. Wieder voll mit, das ist der Abschluss. Der kennt einfach keine Bremse net, der Junge. Nur Mauer. Auf der Mauer, auf der Mauer sitzt der fette Wanzen. Mauer! So, jetzt hätten wir's. So bleiben. Nix tun. Keinen Scheiß mehr machen. Okay. Okay, wumms, Mauer drauf. Ich halt mich still. Nix tun. Ja, du darfst schon etwas, Mann. Du musst unser Manni! Ich tu nix. Ja, ja, net. Okay. Hui, hui, hui. Nein. So gewinnst mir du net mit Vollgas in Kurven ein. Nein, nicht mit mir. Hui. Oh, beide synchron. Easy Snack. Okay, der wird gelangt haben, oder? Ja, gelangt. Oh, leicht. Leicht, leicht. Winner, winner, chicken dinner. Oho. Es passt schon. Passt schon. Scheiße. Musst schon. Jo. Der Touareg schaut aber gar net so zuwider aus. Nein, deswegen hab ich noch so clean lassen. Das war auch das. Net voll geschmiert, wie mein Jeep. Aber der hat einen schönen Sound. Das ist eine coole Miete. Echt? Mhm. Ich hör die ganze Zeit nur so. Ach so, hat der so ein Brrrr. Manuel und Manuel erraten Autosound. Nein, der Quietschi ist net dabei. Das könnten Röhrig sein. Röhrig. Renn! Alter, KI macht das schon noch. Ja, brutal. Die brütet mir voll ein, das ist der Hammer. Jetzt weiß ich, warum du das tust. Rin! Ah, Plätze holen da. Ja, ja. Nein! Ah, ich hab mir's noch denkt, der wird da nicht in die Mitte einfahren. Oh Gott, im Getümmel durch die enge Stadtpassage. Engelstadt. Oh. Enger, ja, Engelstadt. Enger, enge, keine Ahnung, was weiß denn ich. Eng, eng, eng is nur das Telefon. Bums! Und rein, Tolga. Was? Die is eng. Und rein, Tolga. Mann. Können wir dann später noch machen. Also ich glaub, hiermit ist die Zusammenarbeit beendet. Ich hasse die Streck so dermaßen, das ist der absolute Abschuss. Ja, so stark. Ja, ich hab beim Ding schon gehasst, beim Veyron. Beim Bugatti? Ich hab die beim Dodge-Rennen letzte Saison gehasst und ich hasse jetzt noch einmal. Hey, seitdem wir nimmer mit dem Bugatti fahren, komm ich klar damit. Nein. Jo, absolut. Eigentlich schon. Verlierst so viel Zeit in die Kurve, gut, vielleicht liegt's aber am Tuning. Und vielleicht liegt's aber auch am Fahrer. Vielleicht liegt's aber an mir, vielleicht stink ich einfach ein wenig, mag ich. Ganz einfach, wir sind nicht hässlich, wir stinken bloß. Wir stinken? Ja, juhu. Waschen statt kratzen. Oh, ey, duschen war ich eigentlich seit dem Wald noch nicht, du hast recht. Okay. Ich mag gar nicht wissen, was der da hinten schon wieder tut. Alter Verwalter, hat mich grad KI angeschäbert. Leck mich am Arsch. Ja, das können sie. Wow. Ja gut, wird aber nicht besser, wenn ich so fahre. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je. Oh, geht. Also ich nutz wirklich die ganze Streck aus. Der Jeep ist so dermaßen langsam, das ist der Oberhammer. Aber ich komm nicht an den ersten dran. Ich weiß halt aber jetzt auch nicht, wo ich noch wirklich besser fahren kann. Ja gut, die Kurven vielleicht. Nein, ich bin der Dritter. Ich komm nicht um die Kurven. Oh Gott, du musst noch Plätze holen, weil sonst ist vorbei. Vergiss einfach. Schaff ich nicht. Okay. Letztes Event müssen wir wieder mal. Das hat beim letzten Mal super geklappt. Vergiss einfach. Ja. Das ist der Abschuss. Das ist der Abschuss. Ich komm nicht nach, ey. Cool. Find ich cool. Gut, was aber mir grad passiert ist, das war ja schon wieder. Ah, ist egal. Ich hoff, die nächste Streck liegt ein bissel besser. Jojo. Weil sonst haben wir ein little big problem. Nein, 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 nein. Manni, Manni, du nicht, oi. Der beste Fahrer auf der Welt, der schon wieder gestoppt wird. Ja, jeder kann mal einen schwachen Tag haben. Ja, okay, nein, ist mir okay. Ja. Geh mal rein. Geh mal rein. Haben wir da Runden? Ja. Drei. Scheiße. Wahrscheinlich. Oh, du Gocke. Was ist denn das für eine Scheiße? Oh, ein Weihnachtsmann. Ja, ja, Christkindl gewonnen dann. Was? Meier mit seinem Regenbogenflitzer. Da schieben wir die wieder Fahrzeuge. Prost. Ja, nee, ist klar. Prost. Ich hab gesagt, Prost. Oh je, oh je, oh je, ich seh schon wieder ins Chaos. Wow. Super. Hallo! Bin einigermaßen clean durchgekommen, bis das ist der Wahnsinn. Bis mir KI eingefahren ist. Boah, den hab ich noch gekriegt. Oh, leck mich am Arsch. Leck mich an meine Fuße. An meine Fuße. Hallo? Spinnst jetzt? Boah, ja, net gekriegt. Oh Gott, bremst des aus. Brutalchen. Weißt, ihr frogt mich, ob ich spinn. Wer bremst denn noch? Ja, und sie hat den Checkpoint net gekriegt? Ja, sag doch mal, wer bremst, verliert. Ich brems aber jetzt halt. Mag schon sein. Was war denn des für e Frettchen? Ja, des war mei Lache. Des tut einem nix, die geht so. Okay. Brauch wieder e wenig an Spezi zum Schmieren. Oh je, oh je. Oh leck. Vollgas. Irgendwann scheißen mir uns mir zwar noch so dermaßen an, des sag ich schon kemmer. Warum? Warum? Weißt du wieder was da? Na, aber wenn mir mir gegeneinander. Was macht die KI da? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh je, oh je. Ich hab gesehen, was die KI mit uns macht. Ja, des war irgendwie e wenig Matsche, Patsche. Miau. Oh, ich bin leider net ganz dran gekommen. Ich wollt den eigentlich voll rammen. Ich hab's gesehen. Weil mir der dritte so. Oh na! Was denn? Ich bin hängen geblieben. Na. Na, na, na. Wir müssen das gewinnen. Manuel. Ich habe nur eine Platze verloren. Ach so. Es ist noch alles möglich. Ich hab eine gewonnen. Ich glaub, ich gewinne noch eine. Nee. Ah, ich muss mich so konzentrieren, da kann ich net so viel Blödsinn machen. Ich trotzdem schon. Ich trotzdem schon. Nein, vor lauter gestunkt zu haben und dann verlier ich mich wirklich noch. Das war jetzt gar nix. Okay. Oder? Sollt ma verlösen? Jo, das war. Na, ich mag's net nochmal fahren. Net? Na. Na, weil mir die GPS-sowieso aufregen wird so. Also Endgeschwindigkeit is gar net einmal so schlecht. Ja, super, ich blockier wieder KI. Ja, fahr mir noch einfach vor der Nas nochmal an, du gestungener Saubeidel, du Saublöder. Mit deinem scheiß Porsche wickst rum, du. Deiner Mama sag ich's. Ah, ich hab ihn. Ah, ja, den hab ich. Wo fahrt mir KI von der Seit rein? Das is ja Wahnsinn. Die spinnen doch. Die spinnen doch, die Römer. Ja. Net schon wieder die scheiß Gitter. Manuel. Die bremsen mich aber ja so aus. Manuel. Ja. Du sollst ja nicht diese Gitter von der Frau wegfahren. Bitte was? Die Gitter von der netten Nachbarsfrau sollst du nicht wegfahren. Ich weiß, du magst das gerne. Ja. Ja. Gut Ding. Gut Ding für den King. Ja, ich bin Fünfter. Mehr is nimmer drin. Ja, ich bin Erster. Glaub ich. Hoff ich. Vielleicht, wenn ich schnell bin, krieg ich noch einen, aber ich glaub's net. Na. Miezi-Anschau! Miezi-Anschau! Hui! Ja, die hat mich jetzt schon gesehen, wie ich eingedrift bin und seitlich gestanden ist, hat Miezi gesehen mit dem Regenbogen. Okay, das war das. War's das? Das war's, oder? I think so. Das war's mal wieder mit einer weiteren Folge Forza Horizon. Da fährt schon wieder so einer mit seiner dummen Porsche um die Wege. Guckst du, der ist voll in die VW Touran reingefahren. Wirklich? Okay, bei dir nicht, bei mir schon. Na, bei mir. Egal. Nicht. Der schaut sich unseren genussvollen Sieg mit an. Jetzt haben wir auch einen dummen Porsche gekriegt. Ein Turbo 19. Voll jetzt, ein Macan. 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 Gesundheit. Gesundheit. Ja. Ah, jetzt reißt es ja oft. Ah, ein lauter 500er. So, aber das soll's jetzt gewesen sein für die Folge. Liken, hypen nicht vergessen, bringt uns unendlich weiter, kommentiert. Wheelspin, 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 Wheelspin. Oh, ich hab 10.000. Oh la la, ich bin reich. Ba, ba, ba. Danke für eure Aufmerksamkeit. Wir sehen uns in der nächsten Folge von Forza, Forza, Raft, How Many Ding, Donuts Projekt, Shadow Star Wars und Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.